Kuria, das ist der Flapy, das kommt schon der Flapy. Ja, das ist der Flapy, langsam, langsam, nicht meine Finger, nicht meine Finger. Nicht meine Finger, nicht meine Finger. Was machst du? Es ist aber Fischfutter. Margarita! Flappy! Eto naman. Hallo Ellie? Hallo? Es ist ein Fischfutter. Unglaublich! Flappy! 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 Skye! Eto posi Skye! Skye! Flappy! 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 Eto si Flix! Flappy! Menge, Flappy! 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 Das ist die Oshage. Das ist ja. Was macht ihr denn da? Magst du noch? Magst du noch? Magst du noch, Bas? Undo? Magst du noch, Bas? Okay, dann kriegst du noch mal. Komm! Jetzt ron! Jetzt ist aber so. Jetzt, komm! Langsam! Du auch? Ja. Da ist die Oshage. Du, Jana, magst du kein Fischfutter? Johnny! Ellie! Johnny! Ellie! Ellie! Johnny! Ellie, komm! Ellie! Johnny! Das ist die Oshage! Das ist die Oshage! Komm! Ich Hadi! Komm, Oshage! Komm! Noch zu! Eker?! Ah, das ist Oshaki! Das ist die Oshaki! Oh, toi, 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 toi! Du auch? Genau, ah, kaya pala na uubo. Deswegen ist es schnell weg. Deswegen schnell weg. Jetzt und dalawa pala. Gegen die zwei. Jetzt genug? Genug, nicht für euch. Das ist für Fischi. Das ist für Fischi. Oshaki, kommst du auch jetzt? Du auch, du auch. Langsam, langsam, langsam. Morgens gibt Reis. Morgens gibt Reis. Erii, genug nach. Ich glaub, mein Hund spielt Pura. Verruf na a la ari kundi. Ich bin hier. Unser Teich. Und mit Erii. Ich hab da wieder was geklaut. Ich hab da wieder was geklaut. Ich hab da wieder was geklaut. Wie, kleine Ticke-Ticke. Die Klinge, die Klinge. Was? Nein. Nein. Genug. Genug heißt genug. Nein. Jetzt mach das jetzt. Mach mal jetzt jetzt. Elli sieht's. Nein. Nein, wir gehen an andere Fische. Wir gehen an andere Seite. Wir gehen an andere Fische. Ach, wir haben mich schon gehört, glaube ich. Wir haben mich schon gehört. Ja, ja, ja. Das ist Delfin. Das ist unsere Delfin. Delfin. Delfin, komm. Delfin, komm. Das ist Delfin. Delfin. Das ist auch der Delfin. Komm mal. Lamsung. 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 Noch mehr? Noch mehr? Noch mehr? Noch mehr? Unsere zwei, eins ist schon ein Meter, der Chagoy, Chagoy, Saragoy, keine Ahnung, hat die Farbe gewechselt, aber unsere Flasen ist es. Ist schon zwölf Jahre alt und die anderen weiß ich leider nicht mehr, wie alt sind die denn, aber mein Mager ist es jetzt drei Jahre, und es ist mein Skyflix auch, ist drei Jahre. Für den Mager ist es ein Ruizu, zwei Farbe, keine Ahnung. Ich weiß es nicht, auswendig den Namen. Ich glaube, der Fluffy hat schon fast 7,19. Und das ist ein Kräuter. Und das ist ein Kräuter. Und das ist ein Kräuter. Und das ist ein Kräuter.